This is my dog. Der Hund heißt Max. Dieser Hund ist manchmal ein bisschen psychiatriereif, aber denkt doch nichts bei, Leute. Das ist manchmal ein ganz schön asozialer Hund. Dieser asoziale Hund hat Riesenohren. Riesenohren. Wenn Sie das versteht. Dieser Hund kann manchmal richtig assi werden. Von jetzt geht er auf mich los. Ich mach dich fertig. Weg. Das ist mein asozialer Hund.